Think he would do that. Der Apfelbaum. Geschrieben und illustriert von Mira Lobe und Angelika Kaufmann. Am Montag war der Himmel frühlingsblau. Weiße Wolken zogen darüber hin. Die Bäume im Obstgarten streckten ihre Äste aus, als wollten sie die Wolken herunterholen. Am Dienstag hatten die Äste winzige Knospen. Am Mittwoch wehte ein warmer Wind und die Knospen waren größer und dicker. Und am Donnerstag? Da sprangen die Knospen auf. Da blühte der Garten. Da standen die Bäume in weiße Wolken gehüllt. Auch der Apfelbaum blühte. Seine Zweige waren krumm und schief. Seine Rinde war rau und rissig. Und seine Wolke war rosa. Der erste Schmetterling flog durch den Garten. Nanu, riefen die Bäume. Für Schmetterlinge ist es doch noch zu früh. Wo kommt denn der jetzt schon her? Von mir, sagt der Apfelbaum. Er hat bei mir überwintert, zusammengefaltet in meiner Rinde. Die Bäume schimpften. Warum hast du ihm das erlaubt? Du weißt doch, dass er Eier legt. Du weißt doch, dass aus den Eiern Raupen werden. Du weißt doch, dass die Raupen unsere Bretter fressen. Zwei Rotkehlchen kamen in den Garten, flogen hin und her, flogen kreuz und quer. Wir sind auf Wohnungssuche. Wir wollen ein Nest bauen und Kinder kriegen. Nicht bei mir, sagt der Birnenbaum. Dieses Gepiepste und Geflattere, diese halbnackten Dinger mit den aufgespreizten Schnäbel. Nicht bei mir, sagte der Quetschenbaum. Dieser ewige Krach, man will ja seine Ruhe haben. Und seine Ordnung, sagte der Kirschbaum. Alle Kirschen picken sie an, alle Blätter klecksen sie voll. Die Rotkehlchen wussten nicht, was sie tun sollten. Flogen hin und her, flogen kreuz und quer. »Komm uns ja nicht in die Nähe«, riefen die Bäume. »Ihr stört. Baut eure Nest gefälligst woanders.« »Aber wo?« fragten die Rotkehlchen.
bei mir«, sagte der Apfelbaum. Zwei Stieglitze kamen in den Garten. »Wir sind auf Wohnungssuche. Wir wollen ein Nest bauen und Kinder kriegen.« »Nicht bei mir«, riefen die Bäume. »Bei uns ist kein Platz mehr, aber bei mir«, sagte der Apfelbaum. »Kommt her, ihr Rotschöpfe, Stieglitze sind bunt und lustig.« »Lustiger als wir?« fragten zwei Kohlmeisen, die von der Hecke herüberschwirrten. »Genauso lustig. Baut nur eure Nester und legt eure Eier hinein.« »Und dürfen unsere Kinder Krach machen?« »Sie dürfen.« »Und dürfen unsere Kinder Kleckse machen?« »Sie dürfen.« »Dann ziehen wir gleich ein«, sagten die Stieglitze, die Rotkehlchen und die Kohlmeisen. Die anderen Bäume regten sich auf. »Wie kannst du nur so dumm sein?« schimpfte der Birnbaum. »Bei dir piepst wohl.« »Freilich piepst es«, sagte der Kirschbaum. »Wenn einer an drei Piepspaaren vermietet, dann muss er ja piepsen.« »Mhm«, der Apfelbaum lachte. »Da gibt's nichts zum Lachen«, schimpften die Bäume. Ich lache, weil es kitzelt. Jemand krabbelt zwischen meinen Wurzeln herum. Und gerade an den Wurzeln bin ich ja so kitzelig.« Ein Maulwurf steckte seine spitze Schnauze aus der Erde. »Darf ich hier meine Wohnung bauen?« »Du darfst.« »Und stört es dich nicht, wenn ich Gänge grabe?« »Das stört mich nicht.« »Und eine Höhle für meine Kinder?« »Stört mich auch nicht. Grab nur, mein Lieber.« Am Abend kamen zwei Siebenschläfer in den Garten. »Wir sind auf Wohnungssuche. Hat hier jemand ein Astloch frei?« »Wir nicht«, riefen die Bäume. »Aber ich«, sagte der Apfelbaum, »wie viele Kinder bekommt ihr?« »Sechs oder sieben«, sagten die Siebenschläfer. »Nicht der Rede wert. Wir fressen Laub und Beeren und Würmer und Schnecken. Nicht der Rede wert. Ja, und manchmal ein Vogelei. Ja, ein Vogelei«, riefen zwei Igel, die drüben unter der Hecke wohnten und gerade vorbeispazierten. Der Apfelbaum weckte die Vögel auf. »Hört zu, ihr Vögel. Wir haben neue Mieter im Haus, dass ihr mir gut auf eure Eier acht gibt. Verstanden?« Und zu den Siebenschläfer sagte er: »Hört zu, ihr Siebenschläfer. Vom Eierstehlen halte ich nichts. Bei mir darf einer dem anderen nichts Böses tun, sonst könnt ihr gleich wieder ausziehen. Verstanden?« Es wurde Sommer. An den Zweigen hingen grüne Kirschen und grüne Zwetschgen, grüne Birnen und grüne Äpfel. In den Nestern lagen gesprenkelte Eier. Die Vogelmütter hielten die Eier warm. Die Vogelväter flogen hin und her, flogen kreuz und quer. Sie brachten Futter für jede Mutter. Der Apfelbaum freute sich über die Eier.
Er freute sich über die Maulwurfskinder zwischen seinen Wurzeln. Er freute sich über die sieben kleinen Siebenschläfer in seinem Astloch. Er freute sich, wenn Besuch kam. Bei dir ist was los, sagte der Kleiber und klopfte mit dem Schnabel an die Rinde. Bei dir gefällt's mir, sagte der Specht. Bei dir würde ich gerne wohnen, sagte der Grünling. Im obersten Astloch nisteten zwei Starre. Die pfiffen am Morgen, die flöteten am Abend, die sangen den ganzen Tag. Ich freue mich, wenn ihr singt, sagte der Apfelbaum. Was machen eure Eier? Fragte er. Die sind bald so weit. Aus den Eiern schlüpfen junge Starre. Sie waren halbnackt. Sie sperrten die Schnäbel auf. Sie piepsten und lärmten. Da haben wir's, schimpfte der Birnbaum. So ein Krach, schimpfte der Zwetschgenbaum. Nicht zum Aushalten, schimpfte der Kirschbaum. In allen Nestern saßen halbnackte Vogelkinder. Sie sperrten die Schnäbel auf, sie piepsten und lärmten. Der Apfelbaum freute sich über die Vogelkinder. Und als sie Federn bekamen und fliegen lernten, da freute er sich noch mehr. Nur wenn die Vogelkinder Streit hatten, da freute er sich nicht. Ja, ja, das ist unser Ast, das ist unser Ast, pfiffen die jungen Starren und wollten die anderen vertreiben. Nein, unser, unser, nein, unser, unser, zwitscherten die Stieglitzkinder. Wir waren zuerst da, trillerten die Rotkehlchenkinder. Aber wir sind größer, pfifften die jungen Starre. Ihr seid gemein, piepsten die Kohlmeisenkinder. Ruhe, rief der Apfelbaum. Wollt ihr wohl eure Schnäbel halten? Ich mag keinen Streit. Es gibt Äste genug. Hier ist Platz für alle. Verstanden? Die Vogelkinder drängelten und schubsten. Sie rauften und stritten. Sie piepsten und flatterten. Und wenn sie endlich schlafen gingen, dann wurden die Nachttiere wach. Die Maulwürfe kamen aus der Erde heraus, jeder aus seinem Maulwurfshügel. Die Igel kamen unter der Hecke hervor. Sie führten ihre Kleinen spazieren und zeigten ihnen die Welt. Die Siebenschläfer kletterten mit ihren sieben Kindern in den Zweigen herum. »Psst, nicht so wild«, sagte der Apfelbaum. »Ihr tut ja so, als wärt ihr allein im Haus.« Die sieben Siebenschläferkinder hörten nicht. Sie trieben lauter Unfug, sausten hin und her, turnten kreuz und quer. »Psst, nicht so laut«, sagte der Apfelbaum. »Ihr weckt mir noch die Vögel auf, ihr sieben Siebenschläfer.« Die Zwetschgen wurden blau, die Birnen gelb und die Äpfel rot. »Wie gut, dass alle jungen Vögel fliegen können«, sagte der Apfelbaum. »Bald müssen manche weit fort.« »Wir«, pfiffen die Starre
in den Süden. Wir auch, zwitscherten die Rotkehlchen. Übers Meer. Wir fliegen nächste Woche, pfiffen die Starre. Gute Reise, sagte der Apfelbaum. In den Nächten war es schon kühl. Die Blätter wurden bunt und fielen zu Boden. Zeit zum Winterschlaf, sagte der Apfelbaum. Die sieben Schläfer schlugen ihre buschigen Schwänze übers Gesicht und rollten sich zusammen. Die Igel sammelten welkes Laub und polsterten ihr Nest aus. Die Maulwürfe gruben sich tiefer in die Erde. Gute Nacht, sagte der Apfelbaum. Es fing an zu schneien. Der Winterwind fuhr durch den Garten und riss die letzten Blätter ab. Eiszapfen hingen an den Sträuchern. Mir ist kalt, sagte der Birnbaum. Kalt und einsam, sagte der Zwetschgenbaum. Kalt und einsam und langweilig, sagte der Kirschbaum. Ihre Zweige knarrten und seufzten im Wind. Dem Apfelbaum war es nicht langweilig. Er war auch nicht einsam. Er träumte von Vogelnestern und gesprenkelten Eiern. Er träumte vom Flattern und Piepsen in den Zweigen. Ihm war auch nicht kalt. In seinem Astloch kuschelten sich die Siebenschläfer. Manchmal rührten sie sich im Schlaf. Dann streichelte ihn ein warmes Fell. Dann kitzelte ihn ein buschiger Schwanz. Dann lachte der Apfelbaum vor sich hin. Und so vergang die Winterzeit bis zum Frühling. Thank you.
wenn ihr